Luise liebt es zurück zum Ursprung Bio-Joghurt aus dem Müllviertel. Von dort ist auch Cindy. Sie mag das Futter vom eigenen Hof. Die Kitzbüllerin Resi könnte Berge von heimischen Almkräutern fressen. Und auch Heidi aus dem Murthal mag nur Regionales. Bio aus der Region schmeckt einfach allen. Deshalb bekommen unsere Tiere nur Futter aus Österreich. Das ist Bio, das weitergeht. Zurück zum Ursprung, exklusiv bei Hofer.